Mio, mein Mio! Papa, mein Papa! König, mein König! Jumjum, mein Jumjum! Auf zur West! Es war einmal ein Königssohn, ein Knabe aus königlichem Blut. Ich finde, du solltest Jumjum mitnehmen und dich ein bisschen in meinem Reich umsehen. Das finde ich auch. Ja! Er ritte Monschein auf seinem weißen Pferd. Flieg, Miramis! Fliege über die Gipfel! Bring uns in Windeseile in den Toten Wald! Sie ritten in den Toten Wald. Mio, nur du kannst das Land der Ferne retten. Du kannst nicht ändern, was seit Tausenden und Abertausenden von Jahren bestimmt ist. Ich trau dich nicht. In meiner Burg ist die Nacht so lange und der Hunger so groß, dass man eine einzige Nacht nicht daran überlebt. Geht diese Nacht zu Ende, bleiben von Prinz Mir und seiner tapferen Freundin nur noch ein paar weiße kleine Knochen übrig. Geht diese Nacht nach. Geht diese Nacht so ganz schön... Ihr wart das eine große Fliege dir Milk hat.